Hallo liebe werdende Mama, ich bin Marie und in diesem Video stelle ich dir die 5 besten Tipps für die ersten 12 Wochen der Schwangerschaft vor. Ich bin Mama von 2 Kindern, ausgebildete Hypnobirthing- und Babymassage-Kursleiterin, Rückbildungs- und Pränatal-Yoga-Lehrerin. Auf diesem Kanal findest du jede Woche das wichtigste Wissen rund um Schwangerschaft und Muttersein. Mit deinem Abo unterstützt du daher mich und meinen Kanal. Die ersten 12 Wochen der Schwangerschaft gelten als kritische Phase. Nichtsdestotrotz darfst und solltest du dich bereits sehr früh in deiner Schwangerschaft mit einigen Themen befassen. Im folgenden Video möchte ich dir daher meine 5 besten und wertvollsten Tipps für die ersten 12 Wochen der Schwangerschaft vorstellen. Los geht's! Tipp Nummer 5. Suche dir so schnell wie möglich eine Hebamme. Es gibt leider in Deutschland einen riesigen Hebammenmangel, sowohl in den Kreissälen als auch in der Nachsorge. Daher macht es Sinn, zeitig nach deinem positiven Test eine Hebamme zu suchen. Wenn du erst nach der 12. Schwangerschaftswoche anfängst, eine Nachsorgehebamme zu suchen, kann es sein, dass du 30 bis 40 Hebammen anschreiben musst, um eine Hebamme zu finden, die noch Kapazität hat, um dich zu betreuen. Solltest du im Krankenhaus mit einer Beleghebamme entbinden wollen, also einer Hebamme, die die gesamte Geburt nur dich betreut und die gesamte Geburt über bei dir bleibt, solltest du auch hier sehr früh anfangen zu suchen. Das Gleiche gilt natürlich auch für eine Geburtshaus- oder Hausgeburtshebamme. Hebammen in deiner Umgebung findest du in Hebammenpraxen, Geburtshäusern, Elternschulen, an Krankenhäusern, bei Google und eventuell in deinem Freundes- und Bekanntenkreis. Meistens ist es auch sinnvoll, die Hebamme direkt anzurufen, da sie meist viel zu tun haben und unterwegs sind. Hier geht eine E-Mail schnell mal unter und bleibt unbeantwortet. Sprich also lieber auf die Mailbox, wenn keiner ans Telefon geht, und bitte um einen Rückruf. So kannst du am Telefon direkt einen ersten Eindruck von der Hebamme bekommen und wirst hoffentlich schnell fündig. Tipp Nummer 4. Entlaste dich auf der Arbeit. Vor allem, wenn du eine Beschäftigung hast, die dich körperlich sehr belastet oder wenn du mit gefährlichen Substanzen arbeitest. Hier solltest du schon, bevor du einen Mutterpass oder eine Bescheinigung von deinem Gynäkologen oder deiner Hebamme hast, darum bitten, in einem anderen Bereich oder einer anderen Abteilung eingesetzt zu werden. Sollte dies nicht möglich sein, besprich dich am besten zeitnah mit deinem Frauenarzt, welche Möglichkeiten es gibt, dich und dein Baby zu schützen. Tipp Nummer 3. Nimm genügend Folsäure zu dir. In der Schwangerschaft braucht dein Körper täglich um die 550 Mikrogramm Folsäure statt der üblichen 300. Im Schnitt nehmen wir Frauen über die Ernährung täglich nur 180 bis 190 Mikrogramm zu uns. Also für die Schwangerschaft und den zusätzlichen Bedarf durch dein Baby zu wenig. Am besten hebt man die Menge der Folsäure, die man zu sich nimmt, bereits bei bestehendem Kinderwunsch an. Spätestens aber, wenn man weiß, dass man schwanger ist. Hier ist es sinnvoll, so viel Folsäure wie möglich über die Nahrung aufzunehmen. Unten in der Beschreibung habe ich dir einen Artikel verlinkt, in dem du viele Nahrungsmittel und ihren Folsäuregehalt findest. Auch wenn dir in den ersten 12 Wochen der Schwangerschaft von vielen Lebensmitteln schlecht wird, findest du sicher etwas, was auch dir schmeckt und reichlich Folsäure enthält. Achtung, hier handelt es sich um einen generellen Artikel, der erwähnte Rohmilch und Blauschimmelkäse ist in der Schwangerschaft nicht zu essen. Zum anderen kannst du auch ein Vitaminpräparat für Schwangere einnehmen. Hier sind meistens mehrere sinnvolle Vitamine miteinander kombiniert. Auch hier kann dir deine Hebamme oder dein Frauenarzt mit Rat und Tat zur Seite stehen. Tipp Nummer 2. Keine schädigenden Suchtmittel jeglicher Art und Weise. Nikotin, Drogen und auch Alkohol können zum einen schwere Schäden in der Entwicklung deines Babys hervorrufen und zu Fehl- oder Frühgeburten führen, zum anderen wird auch dein Kind bereits im Mutterleib süchtig danach. Es muss also nach der Geburt einen Entzug machen. Bedenke zum Thema Alkohol bitte auch, dass es viele Lebensmittel gibt, in denen der Alkohol versteckt ist. Alkohol in Lebensmitteln muss in Deutschland erst ab 1,3% gekennzeichnet werden. Ist er nur ein Hilfsmittel oder Trägerstoff, muss er gar nicht gekennzeichnet werden. Natürlich handelt es sich hier nur um kleinste Mengen. Nichtsdestotrotz sind es kleine Mengen Alkohol, die ungefiltert in den Blutkreislauf deines Babys gelangen. Und hier ist es aufgrund der Größe deines Babys und dem geringen Blutvolumen im Verhältnis mehr Alkohol als bei deiner Größe im Verhältnis zum Volumen. Auch hier habe ich dir etwas in den Infos verlinkt. Und bevor wir jetzt zu Tipp Nummer 1 kommen, schreib mir doch einmal unten in die Kommentare, was dein persönlicher Tipp Nummer 1 wäre. Tipp Nummer 1. Suche dir einen eigenen Weg für deine Schwangerschaft und Geburt. Im Zeitalter des Internets haben wir Zugriff auf unfassbar viele Informationen und Wissen.
Sucht man nicht gerade nach etwas ganz Bestimmtem und kann die Suche eingrenzen, ist es sehr, sehr schwer, Informationen zu filtern, zu sortieren und ihre Wichtigkeit für sich persönlich einzuordnen. Vor allem in der ersten Schwangerschaft ist es hier oft eine unübersichtliche Informationsflut. Mein Tipp an dich: steige mal wieder um auf Bücher. Wenn du etwas zum Anfassen und Lesen in der Hand hast, kannst du dir einen Stift und kleine Haftnotizzettel dazulegen und markieren, was dir wichtig ist. So kannst du wichtige Infos und Tipps immer wieder nachschlagen. Und damit du einen Punkt hast, an dem du ansetzen kannst, würde ich dir jetzt gerne meine Top 3 Bücher rund um Schwangerschaft und Geburt vorstellen. Unten in der Infobox habe ich dir die Bücher natürlich auch noch einmal verlinkt. Als erstes Gute Hoffnung von der Hebamme Karin Dannhauer. Das Buch gibt einen schönen Themenüberblick über Schwangerschaft und Geburt. Das Layout ist modern und liebevoll gestaltet. Hier werden die gängigsten Fragen, die fast jede Schwangere einmal beschäftigen, aber auch speziellere Fragen in einem guten Umfang beantwortet. Auf über 400 Seiten findest du hilfreiche und ganzheitliche Tipps und Hausmittel, verständlich erklärt und übersichtlich gegliedert. Also das Lexikon für Mamas. Außerdem empfehle ich dir Intuitives Stillen von Regine Gresens, ein wunderbarer Ratgeber, vollgepackt mit Fakten und Wissenswertem rund ums Stillen. Egal, ob man schon 2 Kinder gestillt hat oder sich auf die erste Stillzeit vorbereitet, man wird auf jeden Fall etwas erfahren, was man noch nicht wusste. Dieses Buch sammelt das wichtigste Stillwissen gut verständlich und gegliedert. Mit diesem Ratgeber bist du also wunderbar auf die Stillzeit vorbereitet und kannst das Buch in deiner Stillzeit jederzeit zur Hand nehmen, um etwas nachzuschlagen. Ein weiteres wichtiges Buch ist Die selbstbestimmte Geburt von der Hebamme Ina May Gaskin. Dieses Buch bietet einen tollen Mix aus positiven und bestärkenden Geburtsberichten und Fakten rund um Schwangerschaft und Geburt, gespickt mit persönlichen Erfahrungen. Eine tolle Lektüre, um sich einen ersten Überblick zu verschaffen und informiert und selbstbestimmt zu gebären. Das waren meine Top 5 Tipps für die ersten 12 Wochen der Schwangerschaft. Und hier habe ich 2 weitere Videos für dich rausgesucht, die auch sehr interessant für dich sind. Viel Spaß beim Anschauen und bis bald. Deine Marie.